Weißt du, was Amerika, Chemotherapie und Mikrowelle gemeinsam haben? Vierte Stock. Alle die drei Sachen sind per Zufall erfunden worden. Für das Ganze gibt es sogar einen schönen englischen Begriff. Serendipity. Das beschreibt im Prinzip, dass man etwas findet, was man eigentlich gar nicht gesucht hat. Serendipity oder Serendipität auf Deutsch ist aber nicht das Gleiche wie reiner Zufall. Damit Serendipität kann entstehen, muss man zuerst überhaupt mal etwas suchen oder forschen. Und dann muss man auch bereit und in der Lage sein, den Zufall zu erkennen und ihn intelligent zu nutzen. Nehmen wir den Christoph Kolumbus als Beispiel. Der hat von Europa aus den Seeweg nach Indien finden und hat dann unplanterweise Amerika entdeckt. Für das hat er sich zuerst auf die Reise begeben und dann im entscheidenden Moment checken, dass der Ort, den er jetzt zufällig entdeckt hat, könnte spannend sein. In der Wissenschaft gibt es unzählige Beispiele für Entdeckungen, die nach dem Prinzip der Serendipität gemacht worden sind. Damit man das Potenzial weiterhin ausschöpfen kann, ist es mega wichtig, dass man in der Wissenschaft viel Freiräume hat, damit so glückliche Zufälle überhaupt erst entstehen können. Und wer ist der grösste Glückspilz, den du kennst? Schick das Video dieser Person.